Mioi, der Sputzi. Mioi, die Sputzi. Wie junger Schatz bist du? Die ist auch so brav. Mund auf. Sehr brav. Such einen Fisch, aber sei leise dabei, Schatzi. Such einen Fisch. So viele, siehst du? Ich sehe einen. Keinen einzigen, aber du glaubst immer, es sind so viele Fische. Hallo, Schatzi. Hallo, Clio. Monty, bleib aber da, nicht zum anderen Teich. Dann möchte ich dich sehen. Nimm ihn, Schatz. Ach, du bist eine Stinke. Imi ist auch so brav. Hör auf mit dem Popi reiben immer bei mir. Wie das Popi reiben. Stinkel. Na, wo ist denn? Am Monti ist alleine unterwegs. Gib mir ein bisschen. Komm, Schatzi. Das muss sicher Luli, gell? Wenn wir so viel Wasser trinken und sich aufregen.